Mitten im bayerischen Wald. Hier kocht Küchen-Rockstar Lucky Maurer auf Spitzenniveau. Seine heutige Mission: geile Gerichte auf offenem Feuer zubereiten. Mit dabei Kumpel und Weinexperte Justin Leone. Zu zweit sorgen sie für Rock'n'Roll am Lagerfeuer. Und das bauen sie selbst. Dafür graben sie als erstes ein Erdloch. Dann fehlen nur noch Steine und Holz. Gibt's nur ein Gas im Bayerischen Wald? Es gibt nur Vollgas im Bayerischen Wald. Das ist jetzt so ein Spießhalter, den kannst du nachher noch anspitzen. Der kommt dann links und rechts hin. Und da oben dreht sich dann unser Spieß. So, das ist halt jetzt einfach so eine Halterung, wie bei Asterix und Obelix, weißt, wo du ein ganzes Kaninchen oder ein ganzes Wildschwein drauf machen kannst. Ja, genau. Und wo du das immer so am Spieß drehen kannst. Ja, mega. Und da kommt jetzt Kohle drauf. Und dann dauert es nicht mehr lang und dann können wir anfangen zu kochen. 4 Gerichte hat Lucky geplant. Spare Ribs, Fisch, Lammbraten und Burger. Und zu jedem mixt Kumpel Justin ein überraschendes Getränk. Na dann, Jungs, ran an die Spare Ribs. Wir haben hier die sogenannten St. Louis Ribs. Ja, ja. Das sind hier Schweinerippchen. Ja? Und wir haben hier richtig viel Fleisch drauf. In Bayern sagt man Warmal. Schon mal gehört? Warmal. Warmal. Nee. Aber das ist Silberhaut, oder? Das ist die Silberhaut und die ziehe ich jetzt ab. Ja. Schau mal, ich fahre hier mit dem Finger so rein. Das ist ganz wichtig. Naja, die wird halt zäh. Ja, genau. Und wenn du jetzt hier hinschaust, so, die ziehe ich einmal runter hier. Und dann brauchen wir einen Dutch Oven. Und das ist jetzt ganz easy. Ich habe hier meinen Barbecue Rub. Und jetzt, schau mal, lege ich einfach So. die Ribs hier rein Jo. und rub das da drinnen. Und jetzt ist die Frage, Rub it down. hast du in deiner Zauberkiste auch irgendein bisschen Alkohol, was hier dazu passen könnte? Ich habe was, ja. Ich habe was ganz Besonderes, glaube ich. Okay, was denn? Apropos Schwein. Das ist ein so Honig-Schinken-Marshmallow-Porterbier. Ein Honig-Schinken-Marshmallow-Porter. Ja. Als Bartender kennt Justin die verrücktesten Getränke. Wie die beim bayerischen Bierliebhaber Lucky ankommen. Und man sieht ja diese Dunkelheit. Es ist schon richtig so, es ist kein Terrassen, so Saufbier, sag ich mal. Aber, Also nochmal ganz kurz für mich. Das ist ein Bier, jo, das über einen Schinken, der mit Honig gemacht worden ist, gegossen wird, ja, dann mit Marshmallows versetzt und dann gebraut. genau. In Deutschland gibt es da nur ein Wort dafür, Drecksau. So, aber pass auf, ne? Diese Rostaromen von der dunklen Malz, ne? Ist wirklich geil, oder? Ich muss ganz ehrlich sein, es schmeckt wirklich saugeil. Ich nehme das jetzt mal, weil unser Schweinchen hat es auch verdient, ein bisschen was von diesem genialen Gesöff abzubekommen. So, und jetzt kommt es einfach ins Feuer. Und dazu machen wir uns noch ein paar Süßkartoffeln. Die schmeißen wir direkt in die Glut. Ja, Logo. Bin gleich wieder da. Gerne. Ich passe hier auf. Pass hier mal auf, ja. Der Dutch Oven ist eine heiße Alternative zum Grill. Bereits seit dem 18. Jahrhundert wird mit dem gusseisernen Dreifuß gekocht. Europäische Siedler brachten ihn in die USA und zu den Cowboys. Ich mache jetzt hier die Kohle oben drauf, weil dann ist der Dutch Oven wie ein richtiger Ofen. Ich habe Unterhitze und ich habe Oberhitze. Und das ist genau das, was wir wollen. Weil sonst wäre es ja einfach nur wie eine Pfanne. Und so habe ich einen geschlossenen Garraum, der wirklich rundum mit Hitze versorgt ist. Und das funktioniert einwandfrei. So, ich mache mir jetzt hier noch ein paar Süßkartoffeln dazu. Die schmeiße ich einfach da rein. Die decke ich jetzt auch gar nicht groß zu, die drehe ich nachher ab und zu mal ein bisschen um. Es dauert jetzt locker 3 Stunden, bis die Ribs richtig geil sind. Wir müssen die aber nachher noch mal ein bisschen glasieren. Und in der Zwischenzeit machen wir das Amis liebstes Kind oder das beliebteste Fastfood auf der ganzen Welt. Wir machen Burger, aber Burger auf dem offenen Feuer. Ringfrei für Gericht Nummer 2, der Burger. Ich habe hier ein bisschen Mehl, dann habe ich Wasser und das ist jetzt wie eine Brioche. Das schaut wie kein Burger aus. Wie eine Brioche, das ist noch kein Burger. Ach so. Ein Ei mit dazu, ein bisschen Milch. Dann haben wir hier ein bisschen zerlassene Butter. Das Schöne an meinem Bun ist, dass ich das Bun jetzt hier im Dutch Oven mache. Also ich backe das quasi auf offenem Feuer. Cool. Und die Patties nachher, ne, also die Burger Patties, Ja? die machen wir einfach auf dem offenen Feuer. Mega. Schau mal, ich habe das jetzt vermischt. Ich mache jetzt einfach hier ein Tuch drauf und stelle das in die Wärme einfach ans Rand vom Feuer.
Während der Teig ruht, kümmert sich Justin um die Getränke. Und es ist ganz typisch, so in der Vergangenheit, in der amerikanischen Geschichte, dass halt die Leute im Steakhouse so einen Cocktail bestellen zum Essen. Also nicht Cocktail nur zum Burger? Absolut, ja. Echt? Oder zum Steak oder zum was anderes. Also das heißt, es kann auch gehen. Aber was Erfrischendes und Schönes aus 3 Zutaten. Einmal Ist das Wermut, oder rote Wermut, genau. Noch etwas so einen bitteren roten, so wie Campari oder so in die Richtung. Immer ganz einfach. 1:1:1. Okay, das kann sogar ich mir merken. 3 Teilen, alles gleich. Gin muss aus sein. Der ganze Zauber von dem Cocktail. Genau. Das krieg sogar ich hin. Das ist echt Wahnsinn. Okay, let us taste. Ja. Der italienische Negroni ist ein echter Klassiker unter den Cocktails. Leider geil. Boah, aber ist auch heftig, ne? Schauen wir mal nach meinem Teig, wie das aussieht. Ha! Schaut sensationell aus. Das schaut aber wirklich gut aus. Ja. Wow. Und ich steche jetzt hier einfach mal mit der Teigkarte so kleine Dumbbells ab. Den französischen Brioche-Teig formt Luki einfach zu kleinen Kugeln mit flacher Unterseite und setzt die direkt in den Dutch Oven. Das ist der Wash, ne? Das ist der Wash, genau. Dann kannst du das noch belegen, wie du willst. Entweder machst du Salz drauf. Der Klassiker ist Sesam. Liebe ich. So, und jetzt geben wir die einfach mal hier ins Feuer. Die Brioche-Burger-Buns einfach direkt in die heiße Glut stellen. Deckel drauf. Bisschen Oberhitze. 10 Minuten, Viertelstunde. Und dann passt's. Und so lange schneiden wir schon mal unser Gemüse. Mag ich. Ich versuche mal meine Finger zu behalten. Ich bin jetzt richtig gespannt auf diese Ergebnisse. Noch nie gemacht? Ey, wenn du Brioche mit einem offenen Feuer ja wirklich hinkriegst, so eine Dutch Oven, das ist schon ein Meisterwerk für eine Fleischpapst. Wow. Ja. Geil oder nicht? Jo, ja. Wow. Das ist ja mega. Nach nur 15 Minuten sind die Brioche-Buns fertig gebacken. Jetzt geht's an die Patties. Das ist jetzt reines Beefhack, reines Rinderhack. Und ich nehme jetzt einfach ein bisschen Pfeffer. Lukis Lieblings-Burger-Patty besteht aus reinem Rinderhack mit 20% Fettanteil. Das ist aber ein geiles Spielzeug, ha? Das ist kein Spielzeug, das ist ein essentielles Tool. Ja. In Amerika ist es so wichtig wie ein Dosenöffner. So einfach geht's. Und bevor wir jetzt die Plancha auflegen, Ja. müssen wir zu unseren Ribs gucken. Weil Ja. die müssen wir jetzt nämlich glazen. Da muss eine Glasur drauf. Ach ja, stimmt. So, Justin. Jo. Schauen wir mal. Bist du bereit für einen magischen Moment? Ey, immer bei dir. Ui. Was du jetzt machen kannst, das ist unser Mob, den habe ich aber fertig mitgebracht. Ja. Den kannst du einfach schön ordentlich... Und was sind die Unterschiede zwischen einer Mob-Sauce und Barbecue-Sauce eigentlich? Mobsoße ist viel flüssiger. Aha. Man sagt auch Barbecue Glaze. Ja, ja. Also zum Glasieren. Unser Mob wir ist machen. mit einer Geheimzutat Meerrettich. So viel Spaß beim Putzen habe ich nicht. Das macht Spaß. Ist das gut so? Machen wir noch einen drauf und dann machen wir wieder zu. Boah. Das machen wir später nochmal. Ja. Aber so lange machen wir noch mal einen Zug. So, und weißt du, was wir jetzt machen, Justin? Ja. Wir legen uns jetzt hier eine Plancha hin Ja. und braten da drin unsere Burger Patties. Perfekt. Also die Plancha ist quasi ein uraltes Kochwerkzeug. Das ist nur eine heiße Eisenplatte, die man aufs Feuer legt. Und im Endeffekt ist es nichts anderes wie eine moderne Grillplatte. Sie wird heiß und ich habe halt eine ganzflächige Form zum Braten. Es ist besser als ein Rost und gerade bei so empfindlichen Geschichten wie Hackfleisch oder Patties ist es besser, wenn ich eine Platte habe. Einfach hier daneben. Hier? Ja. Luki hat seine Burger Patties mit 18 Gramm Salz auf 1 Kilo gewürzt. Die Plancha sorgt dafür, dass das Rindfleisch gleichmäßig durchbrät, Außenfarbe bekommt und innen zart bleibt. Für den perfekten Geschmack belegt er die Patties mit gebratenen Zwiebeln und Käse. Die Barbecue-Soße kommt direkt aufs Brötchen. Danach mit Tomaten belegen und als krönender Abschluss die Rindfleisch-Patties obendrauf. Perfekt. Bisschen Salat noch. Perfektion ist das wirklich. Wir hatten den Salat geschnitten, das ist Perfektion. Also, Und das hier ist der perfekte Burger.
Das Wasser fließt sowas von dem Munde. So muss es sein. Oh Gott. So sieht er aus, der perfekte Burger. Luftige Brioche-Buns, saftige Rindfleischpatties und knackiges Gemüse. Wir müssen es natürlich auch probieren. Oh. Das ist Perfektion. Das ist meine Vorstellung von einem Burger im Himmel. Ziemlich geil. Weil die Sparrows noch brauchen, geht es an Gericht Nummer 3, den Heubraten. So, Justin, jetzt machen wir mal was ganz Cooles. Jetzt machen wir was, wo alles zusammen ist. Okay. Also wo Beilage, also ein Eintopf. Eintopf. Ne? One Pot. Eintopf. Eintopf, genau. Ne? Und das machen wir wieder im Dutch Oven. Und jetzt machen wir aber ein Lamm. Okay. Also eine Lammhüfte im Heu mit Wurzelgemüse und ein paar Kartoffeln. Heu ist ganz cool. Heu ist richtig gut. Und ich würde sagen, ich fange jetzt einfach mal an. Also das wird ein sehr heftiges, deftiges, herzhaftes Gericht mit Wurzelgemüse. Also brauchen wir auch einen, sage ich mal, relativ heftigen Drink dazu. Wenn ein Eintopf schon ziemlich deftig ist, oder? Ja. Dann gehen wir ein bisschen leichter bei dem Cocktail. Und das heißt ohne Alkohol. Mit ein bisschen Vanillenextrakt, Ahornsirup. Ich habe schon mal ein bisschen Rooibos-Tee vorbereitet. Rooibos. Ja, und dann halt Zitronensaft. Dazu kommt jetzt die Überraschung. Ein bisschen Eiweiß. Na? Brauchst du nicht so viel, aber ein bisschen. Es geht ratzfatz. Ja. Kann man auch so machen. So, dann. So, man kennt das Eiweiß natürlich von den so Whisky-Sour-Konzept. Ne? Und das ist auch genauso, aber das heißt New York Sour. Und du kriegst diese schöne Körper, diese schöne, so fluffiges, weißen Krone. Okay, dann einfach mit ein ganz bisschen spuliges Wasser, um das Eiweiß ein bisschen fester zu machen. Und die allerletzte Ding jetzt ist einfach ein bisschen Granatapfelsirup. Und du kannst das mischen oder so lassen, als schöne Optik halt. Und das ist ganz ohne Alkohol. New York Sour. Sieht sensationell aus. Oder? Sieht aus wie ein Bier. Ja, Prost. Prost. Geil. Erfrischend, schön. Gelingen die perfekten Sparrows tatsächlich so einfach auf offenem Feuer? Aber jetzt, mein lieber Freund, Ja. jetzt kommt die Offenbarung. Ich weiß nicht, ob ich bereit bin. Und mit ein paar Tricks kann jeder Fisch grillen. Pass bloß auf, das ist echt gefährlich. Geile Gerichte auf offenem Feuer kochen? Fleischpapst Luki zeigt, wie es geht. Kumpel und Weinkenner Justin unterstützt ihn mit den richtigen Drinks. Die Rindfleischburger vom offenen Feuer waren schon mal ein Volltreffer. Meine Vorstellung von der Burger im Himmel. Doch die Burger waren erst der Auftakt. Du, wir machen jetzt mein Lamm im Heu. Magst du mir schon mal das Lamm holen? Jo, geht. Lammfleisch ist zart und eher neutral im Eigengeschmack. Durch das Heubett bekommt es ein kräftigeres, würziges Aroma. Ich nehme jetzt hier ein bisschen Heu, mache das in den Dutch Oven. Einfach damit es nicht am Boden anbrennen kann, das ist gar gut. Und außerdem gibt es noch richtig schön Geschmack. Jo. Damit mir das Ganze nicht einfach anbrennt und anfängt zu rauchen, mache ich jetzt erstmal schön Wasser rein. So, Super cool. und jetzt kommt mein Lamm. Das würze ich vorher. Einfach mit ein bisschen Salz. Ein bisschen Pfeffer. Ganz einfach. Wenn das Lamm schön ist, dann musst du nicht so viel draufhauen. Ne? Richtig. So, ich mache dann schon mal ein bisschen Gemüse rein. Für das Gemüsebett eignen sich Gemüsesorten wie Kartoffeln, Karotten und Sellerie. Jetzt noch mal ein bisschen Salz drauf. Nochmal ein bisschen Pfeffer drauf. Abschließend noch ein bisschen Bier. Immer. Bier geht immer. Bier geht immer. Und dann ab ins Feuer.
stehe falsch. Während das Gemüse und das Lamm garen, geht's weiter mit den Spare Ribs. Die waren inzwischen 2 Stunden im Dutch Oven. Aber mein Gefühl sagt mir, perfekt. Das ist die beste Überraschung. Schau mal. Oh Gott. Oh Mann, das ist wie Heiligabend. Ja? Das ist geil, oder? Oh. Wie ein kleines Das Kind ist jetzt. richtig geil. Mega. Besser geht gar nicht. Luki hat sogenannte St. Louis Ribs für seine Spare Ribs verwendet. Die stammen vom Schweinebauch und haben daher einen deutlich höheren Fettanteil. Das macht sie bissfester als klassische Koteletts. Übrigens, wenn sich die Rippen biegen, sind die Spare Ribs fertig. Ich hole jetzt noch schnell die Süßkartoffeln. Die Süßkartoffeln waren circa eine halbe Stunde in den heißen Kohlen gelegen. Außen sind sie inzwischen schwarz und innen gar. Oder? Das sind unsere Süßkartoffeln. Ich schneide die einmal der Länge nach auf. Schauen wieder die Kohle aus. Ist ja schon total geil aus. Wow, schau mal das. Irre, oder? Also das Haut wird verbrannt, aber drinnen ist es perfekt. Ne? Das musst du dir vorstellen wie bei einer normalen Grillkartoffel. Ja, Ne? Nur, dass du keine Alufolie nimmst, Ja. sondern dass die Haut deine natürliche Schale ist. mega. Und schau dir das an. Das wird mega. Ja. Da kannst du jetzt, entweder wenn du Bock hast, noch ein bisschen Olivenöl drauf machen. Das mache ich jetzt. Einfach hier noch ein schönes Olivenöl drauf. Das an sich ist ein echt geiles vegetarisches Gericht. Ein bisschen frischer Pfeffer drauf. Prise Salz. Fertig. Bam. Aber jetzt, mein lieber Freund, Ja. jetzt kommt die Offenbarung. The Godfather of Moment Barbecue. der Wahrheit. Ich weiß nicht, ob ich bereit bin. Ich zeige dir jetzt noch Oi. einen Trick. Ich drehe es mal um. Hier sind die Knochen drin. Ja. Und ich ziehe jetzt einfach mal einen Knochen raus. Pass auf. Oh, Alter. Ja. Und weißt du, wie man das nennt? FOTB, Fall of the Bone. Und das Wichtigste ist, dass es ganz einfach geht. Schau mal. Zack. Zack. Schau mal. Ey, das kriegt nichts Fleisch noch. ist so zart, ey. Das ist. So. Und jetzt kommt der Moment der Wahrheit, lieber Justin. Ja. Das kannst du mit einer Löffel essen, oder? Schau dir das an. Wow, krass. Schau dir das an. Wow. Also, boah. Und es ist sausaftig, ha? Das ist mega. Mega. Die Süßkartoffel. Schau mal, die nimmst du jetzt einfach hier so raus. Ich probiere mal auch. Das ist richtig. In den USA gelten Spare Ribs, Pulled Pork und Beef Briskets übrigens als heilige Dreifaltigkeit des Barbecues. Es ist ein bisschen heiß, ha? Ja, direkt aus dem Feuer. Es schmelzt von alleine. Unglaublich. Unglaublich. Hey, es macht Spaß mit dir. Hey, mit dir auch. Ich Ich würde soll sagen, öfter mal kommen. geiles Pairing. Geiles Pairing. Auch Gericht Nummer 2 beweist, es braucht nicht mehr als offenes Feuer, um geile Gerichte in der Natur zu zaubern. Dank heißer Kohlen, Dutch Oven, Bier und guter Gewürze zergehen Süßkartoffeln und Spare Ribs auf der Zunge. Zurück zum Heubraten. Der gart inzwischen seit einer Stunde im Feuer. Schau mal, Justin. Ey, das ist magisch. One pot Magisch. of magic. One Pot, 2 geile Typen. Ja, so schaut's aus. Was mal hier drauf? Habe ich dir schon mal erzählt? Ich liebe Eintopfgerichte, wirklich. Ich auch. Finde die genial. Und bei uns hier im Bayerischen Wald ist der Eintopf eigentlich erfunden worden. Echt? Ja. Das sagt aber jeder, oder? Nein, das ist das sogenannte Pichelsteiner. Hast du das schon mal gehört? Nee. Das ist eine Ortschaft hier. Okay. Das ist ein Kartoffeleintopf. Und schau dir mal dieses Lamm an. Wow, ey, mega. Ich flippe gleich aus. Auch Wow. das Gemüse hier drin. Es ist sowas von geil geworden. Das war jetzt ungefähr eine Stunde im Feuer. Und das reicht locker, weil die Lammhüfte oder das Lammnüsschen, was wir jetzt hier verwendet haben, das kannst du eigentlich auch kurz braten. Und länger wie eine Stunde darf es nicht sein, weil sonst ist das Gemüse und die Kartoffeln matsch. Schau mal, das ist so super saftig. Unglaublich. Und das ist auch richtig schön medium. Wow. Ach, dieser Heuarom, ne? Es kommt auch. Wow. Das Fett ist knusprig. Hammer. Ne? Perfekt. Das ist so karamellisiert. Perfekt. Oh Mann. Das kann man nicht besser machen. Ne.
Durch das Heu und das Gemüse wird das Lammfleisch besonders aromatisch. Kleiner Tipp, Lamm immer heiß servieren, da das Fleisch nach dem Abkühlen fest wird. Nun zum 4. und letzten Gericht, dem Steckerlfisch. Das ist ein Ludemeer und hier siehst du ganz schön Der Wolf. der Wolf. Der Wolf. Schau dir mal Kann auch gefährlich diese sein, ha? Spikes an. Wow. Genau. Und das ist aber, pass bloß auf, das ist echt gefährlich. Man nennt es auch barschartige Fische. Ne? Das Süßwasserpendant dazu ist eigentlich ein Zander. Und den machen wir jetzt einfach auf dem offenen Feuer. Und jetzt, Oh ja, jetzt wird's. kommt das Wichtigste, jetzt kommt der Spieß. Mega. Ich habe ihn auch nicht geschuppt, weil die Haut essen wir jetzt in dem Fall nicht mit. Und das ist halt einfach ein wunderbarer Fisch zum Grillen. So, ich mache jetzt in der Mitte noch ein bisschen Barbecue-Gewürz, vielleicht ein bisschen Salz mit rein, ja, was auch immer gut ist beim Fisch. Jetzt noch ein bisschen Zitrone. Und dann ist der ganze Zauber, den einfach nur über die Glut zu hängen. Let's go. Der Ludemeer wird auch Wolfsbarsch genannt und kommt aus dem Atlantik oder Mittelmeer. Durch sein festes Fleisch eignet er sich perfekt für Lukis Feuerküche. Hast du hier Beeren in der Nähe? Brombeeren, Himbeeren, Heidelbeeren? Oder welche Beeren meinst du? Beeren, die gerne Fisch fressen. Nein, nein. Wir sind hier nicht bei dir zu Hause in Kanada. Wir sind hier im Bayerischen Wald. Ja, ich habe da Angst. Na? Aber den lassen wir jetzt und ich mache jetzt einfach noch mal ein bisschen Gemüse dazu. Klingt mal gut. Ich liebe Zucchini. Ich liebe Zucchini nicht. Nicht? Nee. Wirklich? Warum? Weißt du, was ich liebe? Was mein absolutes Lieblingsgemüse ist? Das hier. Ah, Also ich liebe Spargel und immer wenn Spargelzeit ist, da esse ich jeden Tag fast ein halbes Kilo. stinkt ein bisschen, wenn du aufs Klo gehst. Ehrlich gesagt ist mir das ziemlich wurscht. Weißt du, was ich jetzt noch dazu mache? Ein bisschen von dem hier. Ich liebe Aubergine. Ich hasse Auberginen. Einfach ein bisschen Salz Make it rain. und dann ein bisschen Olivenöl und das war's. So, alles, was du hier hast, ist, was Wein kaputt macht. Vom Geschmack her kaputt. Ja, das hat Bitterstoff drin. Das, wenn gekocht ist, ist schon mal gut, aber diese Bitterstoff, ja, das kommt eben nicht immer klar mit Wein. So, wir gehen einfach weg von Wein. Wir machen einen Biercocktail. Pale Ale mit viel Hopfen. Wir haben dreifache Hopfen, da nach der Gärung da reingestopft, dass das wirklich so von den Aromen her richtig hopfenreich wird. Und das heißt, der Bitterstoff ist auch hier drin. Und jetzt ist es nicht nur dem Bier. Jetzt kommt die mexikanische Teil. Das heißt Michelada. Einfach das Bier, ein paar Eiswürfeln, ein Schuss Tomatensaft da drin. Nicht so viel, aber so ein bisschen. Ein bisschen Limettensaft drin für einen schönen Kick. Und dann ein bisschen Salz. Und zack. Passt Hammer zum Fisch, erfrischend, gesund. Bier mit Tomatensaft und Salz. Ist cool. Diese Fruchtigkeit. Aber ein bisschen was von Bloody Mary hat es auch. Ja, ein bisschen, aber halt nicht so stark. Kannst du tagsüber trinken, ganz erfrischend. Mega. Nicht nur erfrischend, der Biercocktail ist auch das perfekte Katergetränk nach durchzechten Nächten. Aber was machen eigentlich das Gemüse und der Fisch? So, Justin, Jo. Gemüse ist fertig. Ja, Stellen wir jetzt gleich mal rüber. ja. Vorsicht. So, und jetzt Hammer. gehen wir zum Fisch. Ja. Und jetzt kommen wir zur finalen Phase. Geht? Ja. Jetzt gehen wir einfach hier runter, direkt über die Glut und finishen den nochmal. Finish him. Das ist wie wenn ich ihn gratinieren würde, nur verkehrt rum. Also wenn ich nochmal richtig scharf angrillen würde. Und deshalb gehe ich tiefer auf die Glut, weil man sieht es jetzt hier schön, da kriege ich einfach viel besser eine Röstaroma noch hin. So, ready. Soll ich helfen? Nein, das heißt. Boah. Und ich gehe jetzt hier einmal auf die Pfanne. So, pass auf, Justin. Ja.
Ich ziehe jetzt hier einfach Wow, wow, die schön. Stange raus. Mega. Und jetzt zeige ich dir was. Nimm hier das Messer Oh, das war ein geiler Move da. und schneid hier oben einfach mal rein. Jetzt? Schneeweißes Fleisch, wenig Gräten und top im Geschmack. Das ist der Loup de Mer. Etwas kleiner und günstiger ist die Forelle. Sie eignet sich genauso gut für das Grillen über offenem Feuer. Oh, das fällt so auseinander. Oh Mann. Das ist die perfekte Konsistenz überhaupt. Und so natürlich und auch so pulistisch. Das ist, was ich mag. Kein Schnickschnack. Ich mach das auch. Ja, Justin, das war's. Der Fisch war jetzt der letzte Gang. Und nicht nur der Fisch, aber das war ein absoluter Wahnsinn. Ich finde es einfach nur geil. Aber wir sind auch zwei heiße Typen. Du. Auf jeden Fall. Ich verkaufe auf jeden Fall meine ganze Küche zu Hause und ich grabe mir so ein Loch. Fertig aus.